Umschweife kommen wir zu unserer zweiten Nummer, und zwar unserer hauseigenen Showgruppe, dem Shack Pack Munich, das sich heute von ihrer schönsten Seite zeigt, nämlich der weiblichen. Auf dem westöstlichen Divan im großen Palast des mächtigen Sultans wird es den 12 Lieblingsdamen des Harems von der sanften Musik und ihrem Bauchtanzgeklimper zwischen seidigen Schleiern schon länger zu langweilig. Zu ihrer eigenen Erheiterung beschließen sie, die Nacht zum Tage zu machen und dem Sultan zu zeigen, dass es auch lustiger zugehen kann. Und plötzlich wird das Haremsleben zu einem fröhlichen Ausflug in die Welt, in das bunte Leben. The Shack Pack Munich.